Das Laveni Fiberglasgel Milky White ist als Gundier und als Aufbaugel verwendbar. Auch dünn modellierte Nägel gelingen durch die transparenten Fiberglasgelpartikel stabil und bruchsicher. Durch die standfeste Konsistenz sorgt es für einen professionellen Modellageauftrag, ohne dass das Gel in die Nagelränder läuft. Die zarte, milchig-weiße Einfärbung des Fiberglasgels verschafft der Modellage eine reine und helle Optik. Das passt auch besonders gut zu dem beliebten Baby-Boomer-Look. Laveni Fiberglasgel Milky White – für perfekte Ergebnisse auch in schwierigen Situationen. Pretty Nail Shop – jedes Mal ein Päckchen Glück